Die Russen führen etwas im Schilde. Du hattest guten Grund, dein Leben zu riskieren, Elsa. Die Dokumente enthalten Informationen über deutsche Kriegsvorhaben, Geheimwaffen und über uns. Uns? Ja, die Russen wollen die Briten und Amerikaner bestechen. Sie haben ihre eigenen Pläne für das Europa der Nachkriegszeit. Das darf nicht geschehen. Stalin will Deutschland ausradieren. Unsere Enkel werden Russisch sprechen. Wir müssen schneller als die Russen sein und Frieden mit den Briten schließen. Unmöglich. Die Briten werden keinem Frieden zustimmen, außer... Außer wir beseitigen ihren Führer. Darf ich vorstellen? Colonel John Lynch. Typisch Amerikaner, erscheinen immer als Letzte zur Party. Um euch rauszuhauen. Uns raushauen? Schluss jetzt. Wir haben doch den gleichen Gegner. Lynch bringt die britischen Bedingungen für ein Friedensabkommen. Wir werden den Führer töten. Der Plan steht. Wir machen das zusammen. Sorgen Sie dafür, dass ich nicht diesem Cowboy in die Schlacht folgen muss, Hart. Keine Sorge, Sie bleiben bei Hellmann. Wie bitte? Das hier ist Krieg Price und keine Untergrundbewegung. Die Befehlskette gilt jetzt auch für Sie. Hellmann ist Ihr Befehlshaber. Also, der Führer reist durch Frankreich, um seine Generäle in der Normandie zu treffen. Seit der Befreiung Englands plant er einen neuen Angriff. Dieses Treffen ist angeblich die letzte Einsatzbesprechung vor der Nazi-Offensive. Wir sollen ihn auf dem Weg abfangen? Genau, und wir wissen auch schon, wo. Wir werden der einen Flanke folgen und Lynch der anderen. Wenn wir den Führer geortet haben, darf er nicht mehr entkommen. Können wir das nicht alleine erledigen? Die britische Beteiligung ist Teil des Friedensabkommens. Außerdem könnten Lynch und seine Männer nützlich für uns werden. In der Nähe befindet sich ein Stützpunkt der Nazis, den wir vielleicht zerstören müssen. Dabei könnten wir natürlich jede Hilfe gebrauchen. Und wie kommen die Yankees hierher? Mit Fallschirmen. Aber es gibt ein Problem. Der nahegelegene Flugplatz wird von Flugabwehrgeschützen gesichert. Wir müssen sie ausschalten. Es geht also gegen die Nummer eins der Nazis. Das wird hart. Ja, wenn wir scheitern, landen wir am Galgen. Mit Glück nur am Galgen. Okay, Leit, Schluss mit der Quatscherei. Mir machen Jagd auf den Führer. Pass auf, Hellmann, wie schaut's aus? Hellmann, da ist was faul an der Sache. Unsere Aufklärer haben gesehen, wie der Konvoi des Führers die Fahrtrichtung geändert hat. Sie bewegen sich auf das Flugfeld zu. Was? Er hat Lunte gerochen? Keine Ahnung. Aber er wird mit Sicherheit unserer Falle entkommen, wenn wir nicht sofort zu diesem Flugfeld gehen. Na los, Freunde, die Zeit läuft mal wieder gegen uns. Mit der Zeit? Ich treib mich gar nix. Lauft die Zeit? Weiß keine Sau. Und das Flugfeld is da drüben, oder wie? Wo bin ich? Da unten. Ja, pass auf, Mann. Ich tät ja ganz gern ein bissel was bauen, gell? Erwarte Ihren Befehl. So, wir brauchen ein Kraftwerk. Sehr gut. Damit wir Saft haben. Angetreten! Befehl erhalten! Da meine Maus. Befehl wird ausgeführt. Wie lautet das Angriffsziel? Meisel, auf die Zwei. Rochaden starten! Pass auf, wie schaut's aus mit den Ressourcen? Machen wir den zweiten. Gebäudebau abgeschlossen. Der Turbolader. Erhöht die Geschwindigkeit von Ressourcentransportern. Aha. Muss etwas konstruiert werden? Dann brauchen wir eine Kaserne. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Können wir die von links? Wird passen, gell? Hellmann zur Stelle. Pass auf, der Plan ist, das Versteck des Führers finden. Notwendige Überläufer, 30 Stück. Wo kriegen wir die her? Eine Festung. Die da hinten, oder wie? Pionier zur Stelle. Gebäudebau abgeschlossen. Den bauen wir jetzt einmal. Verbesserter Generator. Können wir ausbauen, gell? Erwarte Ihren Befehl. So, dann brauchen wir noch eine Panzerfabrik. 3000 kostet die. Ein Wucher. Sehr Sehr gut. Und dann sollte man noch ein paar Bunker erstellen. Zur Verteidigung. Du, sag einmal, Meister, da ist er. Wollt grad sagen, hab grad einen zweiten gebaut. Der Himmel weint für unseren Feind. Der Himmel weint. Gleich weinen die Russen, wenn ich sie erwisch. Gebäudebau abgeschlossen. Pass auf, da eine Mordskreuzung, gell? Da hätten wir jetzt wahrscheinlich drin sitzen, oder? Hätt ich gesagt. Pass auf, Herr Baumeister. Du baust mir jetzt ein paar Bunker. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Wie schaut's mit dem Strom aus? Wird passen, gell? Einen Wurfrahmen brauchst du nimmer, gell? Drei Stück. Oder ein paar Panther, gell? Gebäudebau abgeschlossen. Eine Radarstation. Tut mir hier doch. Sehr gut. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Also Zeit läuft nicht, oder? Halt, ich kann mir Zeit lassen. Der Panzer rollt, Herr Kommandant! Der Panzer rollt. Über Freund und Feind. Bei der Wurfrahmen. Gebäudebau abgeschlossen. Wie kann ich helfen? Ein Flugplatz. Offiziersschule. Brauchen wir. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Der Wurfrahmen auf die 3. Setzen uns in Bewegung. Also, erinnert. Wechselt doch schnell, gell? Jetzt ist schon wieder finster. Gebäudebau abgeschlossen. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Hellmann, wie schaut's denn aus? Sektoren. Gerne. Da meine Stadt, gell? Und da drin wird die Festung sein. Aber brauch ich die unbedingt? Eher nicht, oder? Grad ein Sekundärziel. Falls mir langweilig wird. Pionier zur Stelle. Held wurde befördert. Ich bin auf eurer Seite. 2500. Wir werden angegriffen. Wer? Ich brauche ein Angriffsziel. Wie lautet das Angriffsziel? In Reih und Glied aufstellen. Hellmann, haus weg. Vorsicht, da kommt er. Rückzug oder Untergang, Abschaum! Ich will direkt in deine Augen sehen. Wo ist mein Einsatzgebiet? Wird gemacht. Artillerie hier. Ja? Vorwärts, Jungs! Feindlicher Beschuss! Er kommt mit die Bazooka-Schützen daher, gell? Pionier zur Stelle. Alter, du baust mir jetzt ein zweites Kraftwerk. Sehr gut. Guck mal, die geht mir der Saft aus. Zweite Stufen dauert noch. Wir warten auf Ihre Befehle. Los, Herr Kommandant. Es ist meine Pflicht, Ihren Befehlen Folge zu leisten. Limit haben wir 100. Mehr passen. Hellmann zur Stelle. Besonders viel ist es nicht. Gebäudebau abgeschlossen. Ja, pass auf, Burm. Ich darf mal sagen, wir fallen da ein. Hellmann zur Stelle. Mit voller Freude. Erwarte Ihren Befehl. Bella wert fertig. Dann baut ma her. Forschung abgeschlossen. Noch en Bunker her. Mol e gute Verteidigung und do hol ma den Sieg. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Er ballert do ei. Moment, mache ma mit der Artillerie. Die können das. Etwas. Damit schießen sie zu Klump. Raketen unterwegs ins Zielgebiet. Abgeschlossen. Forschung abgeschlossen. En Panther, was haben sie noch schön? Wie kann ich helfen? So, meine Mona. Vier do. Ich habe schwer zu tragen, verstehen Sie? Die Technologiestufe 2 haben ma erreicht. Praktisch. Schaut mir aus. Dann hat er mehr Power. Was kostet denn das? 500. Kann ich mir leisten. Bei der Mutter. Du baust mir jetzt. Upgrade abgeschlossen. Was ist das? Ein Forschungslabor. Aha. Upgrade abgeschlossen. Ich glaub, das, wenn ich bau, dann krieg ich mehr Schweinereien. Oh, warte mal. Eine neue Anweisung? Die Schweinerei da hinten gefällt mir gar nicht. Ihr Befehl? Ich bin auf eurer Seite. Ziel erreichen. Wer, er oder wer? Sie zeigen mir die Stelle. Ich mach sie dem Erdboden gleich. Wir warten auf Ihre Befehle. So schnell wie ich kann, Herr Kommandant. Und ich hab mal überzeugt, dass ich immer auf die Russen schieß. Pass auf. Baufahrzeug, wobei, der hat sie gleich. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Wir werden angegriffen. Angegriffen? Wer? Gebäudebau abgeschlossen. Ihr Wunsch ist mir Befehl. Ihr Panzerlein. So, kommet. Hinten jemand da. Ich bin auf eurer Seite. Los. Voller Einsatz, Herr Kommandant. Für den Sieg. Unter Beschuss! Zeigen Sie meiner Rakete den Weg. Marschiere los, Herr Kommandant. Bereit. Zeigen Sie mir ein Angriffsziel. Dampfwagen bereit. Hat das die Russen oder wie? Ich höre. Ja, Herr Kommandant. Schaut mir nix aus. Es werden keine Gefangenen gemacht. So schnell wie ich kann, Herr Kommandant. Wie kann ich helfen? Pass auf, Flammenbunker. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Gut, raus. An unseren Ohren zischen Kugeln vorbei. Ich höre. Geschütze, Feuer! Wie schaut's aus? Hellmann zur Stelle. Wie lautet Ihr Befehl? Onkel Hellmann, der kommt jo. Artillerie hier. Gebäudebau abgeschlossen. Panzer, wie schaut's aus da hinten? Oh, warte mal. Wir werden angegriffen. Wir warten auf Ihre Befehle. Also, wollen wir jetzt mal nicht grätlich. Wurfrahmen bereit. Ich bin auf eurer Seite. Oh, Freunde. Ist das ja kein Regen, der hier runterprasselt? Gegner en masse schön. Mein Leben für die Ehre. Ich schließe mich euch an. Fallschirmjäger. Aha. Gebäude werden angegriffen. Luftschlag verfügbar. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Tod dem Führer! Ziel erreichen. Vorwärts, schnell! Bei der, meine Wurfrahmen, wie viel hab ich noch? Einer, oder wie? Is da was zu Bruch gegangen, kann das sein? Wir warten auf Ihre Befehle. Es ist meine Pflicht, Ihren Befehlen Folge zu leisten. Ist es nicht ein bisschen spät für heute? Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Ihre Gebäude werden angegriffen. Der greift an. Ob Tag oder Nacht, ich sehe hier drin nichts. Der Wurfraum, schön. Gibt denn sowas? Gebäudebau abgeschlossen. Ich bin auf eurer Seite. Sekundäres Missionsziel erhalten. Wir werden angegriffen. Vorwärts! Da gibt's eine kleine Reparatur, gell? Wir warten auf Ihre Befehle. Wie schaut's denn aus? Passt das? Passt, oder? Aber wo kommen die? Kommen die da um, oder wie, von der Basis? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Wird gemacht. Wir werden angegriffen. Sehr fix. Gebäude wurde repariert. Wie lautet Ihr Befehl? Eiserne Faust, allzeit bereit. Zu Ihren Diensten. Wir warten auf Ihre Befehle. Also, Buam, jetzt schau ich da um. Ihre Gebäude werden angegriffen. Entweder wir ändern unsere Position. Ich bin auf eurer Seite. Gut zu wissen, dass noch andere auf unserer Seite sind. Wurfrahmen bereit. Ja, Herr Kommandant. Da drüben werden's ein bissel lästig, die Buam. Folge den Flammen zum Opferpfahl. Die Flamme wird ausgehen. Hellmann zur Stelle. Pass auf, Onkel Hellmann, geh mal um da. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Eine Reparatur, her damit. Die brauchen wir auch. Wie kann ich helfen? Und hier baut man. Sehr gut. Im Forschungszentrum. Ich höre. In Reih und Glied aufstellen! Wir warten auf Ihre Befehle. Ab sofort kämpfen wir für die gleiche Sache. Vorwärts, schnell! Wurfrahmen bereit. Gegnerisches Feuer! Feuer! Feuer kann er haben. Bei mir gibt's Feuer aus allen Rohren. Tod dem Führer! Raketenfeuer! Oh ja, das ist er. Und los! Ich bin auf eurer Seite. Und los! Artillerie bereit, Herr Kommandant. Wir werden angegriffen! Wurfrahmen. Tod dem Führer! Langstreckenartillerie zu Diensten. In welche Richtung? Entfernung? Aufpassen, ihr Dummköpfe! Wie lautet das Angriffsziel? Artillerie bereit. Lang lebe der Widerstand! Raketenfeuer! Wohin soll ich vorrücken? Schütze, Feuer! Sie können sich auf mich verlassen. Wurfrahmen. Ich bin auf eurer Seite. Also, rum wird doch was geboten, gell? Da los ist. Und los! In welche Richtung? Entfernung? Hellmann zur Stelle. Dann die Herren. Ich werde tun, was ich kann. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Meine Waffe hat ein... Ich bin auf eurer Seite. Sie zeigen mir die Stelle. Ich mach sie dem Erdboden gleich. In welche Richtung? Entfernung? Alter, wir müssen mit den Wurfrahmen. Da kriegen wir ihn klar. Tod dem Führer! Aber die Verluste waren groß. Alter, ein paar Tiger, geht schon mal. Ab sofort kämpfen wir für die gleiche Sache. Hellmann zur Stelle. Ja? Gerne. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Aufpassen, Jungs! Warte auf Ihre Befehle! Ein neues Ziel! Jawohl, Herr Kommandant! Wohin soll ich vorrücken? Pass auf. Ich darf mich vereinen. Ich höre. Bin der Muck. Wir fahren los, Herr Kommandant! Vernichtung! So, mit der Maus kann ich die noch produzieren. Klappt ganz recht. Ich glaub, der steckt ein bissel mehr weg. Ich schließe mich euch an. Alles klar. Verstanden. Bereit sind wir, Herr Kommandant. Warte auf Ihre Befehle. Feuer! Der eine ist weg, redlich. Aber wir haben's. Ab sofort kämpfen wir für die gleiche Sache. Großladern bereit. Bereit zum Feuern. Wird ausgeführt. Artillerie bereit, Herr Kommandant. Tod dem Führer! Vernichtung! Wo ist der Feind? Voller Einsatz, Herr Kommandant! Zeigen Sie mir ein Angriffsziel! Meine Waffe hat eine Chance verdient. Bereit zum Feuern! Tod dem Führer! Ja, pass auf, Mann. Die Panzerfabrik. Artillerie hier. Die muss weg. Da lauter Packbunker. Maximale Truppenstärke erreicht. Ich schließe mich euch an. 100 is nicht viel. Der sitzt da drin. Hab ich drüber halten. Ich bin auf eurer Seite. Ja, und? Geht die kaputt, oder wie? Die sind da hinten über um das. Schön, oder was? Ich bin auf eurer Seite. Ja, schön eingefahren. Ja, Herr Kommandant. Jetzt hat die Deppen natürlich gewonnen, oder wie? Gibt sowas. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Egal. Lastwagen bereit. Kann ich mich nützlich machen? Maximale Truppenstärke erreicht. Großrahmen bereit. Ich meine, kann ein bisschen dauern, schön. Scheiße. Gerät ist nicht klar, oder wie? Du, sag mal, mein Forschungszentrum, was kann denn das? Verbesserte Geschütze. Leuchtspurmunition. Kann ich mir leisten. Ich höre. Schon auf dem Weg, Herr Kommandant. Was treibt der da drin im Gebüsch, ey? Ja, Herr Kommandant. Ja, was immer Sie wollen. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Motoren Ja, pass auf. Ein paar Tiger da rum, gell? Irgendwo defekte Scheinwerfer? Ein Luftschlag. Und den hau ich um. Da eine oder da hinten? Da hat er ein Kraftwerk, wenn es weg ist, dann hat er ein Problem. Vorwärts, schnell! Reparaturfahrzeug zur Stelle. Hellmann zur Stelle. Hat der die Luftabwehr? Schaut mir nix aus. Gut für mich. Und schlecht für ihn. Tod dem Führer! Jawohl. Langstreckenartillerie zu Diensten. Befehl erhalten. Befehl wird ausgeführt.